Schaut's einfach auf meinen Kanal. So, servus, hallo und habe die Ehre und grüßt euch zum lang ersehnten Frage-Antwort-Video Dingsterbums da da. Wenn ich mich heint a wenig angeschlagen anhorch beziehungsweise angeschlagen ausschau, liegt's wahrscheinlich daran, dass heint Samstagvormittag is und Fasching. Fangen wir mit der ersten Frage an. Was is denn dei bayerische Musikgruppen, was du am mehreren magst? Ja, ich hab mehrere bayerische Musikgruppen, wo mir gefallen. Da han sehr bekannte drunter, wie Heimatdamisch oder Kapelle Josef Menzl. Aber auch jetzt nicht so bekannte, wie jetzt Rüschelmuse, Hutschdausbauben. Grüße. Kannst du bitte mehr Videos mit dem Amazing Reise machen? Ja, der Reise, der is ja sowieso alleweil, also bei mir, ja, nein. Der Reis, der is eigentlich sowieso relativ oft mit unner, teilweise auch hinter der Kamera. Ja, freilich, der is sowieso, wie gesagt, der werkelt überall a wenig mit, ja. Kennst du die Hutschdausbauben? Ja gut, wie gesagt, grad haben wir's gesagt und Herr Bauer, das ist eine Anspielung, weil Sie ein Mitglied dieser Vereinigung sind. Aber das ist ja, also ich kenn eng schon, ja. Kannst du mal ein Bayerisch für Anfänger für Kleidung machen? Ja, das hab ich eigentlich schon. Ich hab oftmals Nachrichten, was irgendwie ist, kannst du was für das oder das oder das machen? Schaut's einfach auf meinen Kanal. Und die meistgestellte Frage nach wie vor noch ist, wo kommst du her? Es gibt ein Video auf meinem Kanal, das heißt, wo kommst du her? Kann man eventuell anschauen, dann darf sich das erklären. Wie bist du eigentlich auf YouTube gekommen? Das hab ich in meinem 1000 Abonnenten Special erklärt. Schaust dir das an, dann weißt du's. Kommt mal mehr von deinem Schnackei, Fendt. Ja, das wird schwierig, weil ich kein Fendt nicht hab. Wir haben zwei Eicher, das war's aber dann. Und von denen wird im Sommer definitiv noch was kommen. Welchen Dialekt sprichst du? Das ist nördlicher Oberpfälzer Dialekt, weil er in Bleistall gesprochen wird. Eine Frage, die ich sehr oft gekriegt hab: Wie alt bist du? Ja, oftmals bin ich schon auf 16 oder 17 datiert worden, das stimmt aber nicht ganz. Ich bin 20 Jahre alt. Der Moment, wenn du Bayern 3 in der Beschreibung verlinkst. Kann man mal machen, darf ich sagen. Was fährst du für ein Auto? Audi, VW? Ja, ich fahr en VW Golf 6 GTI in der Adidas Edition. Aber ich denk, da machen wir mal, wenn's Wetter schön ist, ein Video über dieses Kfz. Und dann noch zwei Fragen, die auch oft gekommen sind und viel geliked worden sind. Ich steh voll auf deinen Pullover, wo krieg ich so einen her? Schöner Pullover. Den hab ich jetzt bewusst heint wieder angezogen. Ich sag einmal, das sind die aller-, aller-, allerersten ganz, ganz kleinen Merch-Versuche. Wir haben da das Kanallogo und auf der Rückseite, ich hoffe, man sieht's jetzt, ist praktisch nochmal der Schriftzug Bavaria Blogger und Satz Freundlich. Die han ganz schön, die gibt's aber aktuell nur für Leute, die mich jetzt persönlich kennen, Freund von mir. Das heißt, wenn ihr irgendjemand mit so einem Pullover umrennen seht, dann könnt ihr davon ausgehen, dass mich der privat kennt. Ja, das war's mit dem zweiten Frage-Antwort-Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Bayerisch für Anfänger. Ihr seid freundlich, schaut's vorbei, abonniert's, kommentiert's, liked's, habe die Ehre.